Der absolute Wahnsinn in Grasgrün. Ja, das ist ein MAN und die Fachleute werden ihn kennen. Wir werden gleich mal erfahren, es gibt einen Spitznamen für dieses Fahrzeug und ja, eine Unternehmerin, sie ist knapp über 30, die vermietet Expeditionsfahrzeuge und sie fährt natürlich auch selber. Go for Adventure, go mit 3O, travel.com. Ja, sie hat einen QR-Code mitten drauf und sie fährt ein sehr unauffälliges Fahrzeug, ja, was noch in Grasgrün lackiert ist. Ja. Man erwartet jetzt vielleicht eine erfahrene Geschäftsfrau im Alter von vielleicht 65 Jahren. Ja. Nein, du bist, ich sag mal, knapp über 30. Du heißt Marika und du wohnst in Holland. Ja, richtig, genau. Wir wohnen in den Niederlanden, kommen eigentlich aus Deutschland und wohnen aber seit einer ganzen Weile in den Niederlanden und haben dort eine Firma gegründet zur Vermietung von Expeditionsmobilen. Ja, genau. Dann ist das ganz praktisch, wenn man auch in einem solchen wohnt sogar. Ja, richtig, genau. Wir wohnen da jetzt auch schon seit 2 Jahren mittlerweile haben wir Haus und Auto aufgegeben und sind umgezogen in unsere Emma. Emma heißt sie. Genau, Emma heißt sie, jawohl. Ja, wenn du mal so lieb bist. Ja, ich habe es eben schon erwähnt, den gibt es tatsächlich noch größer. Also das ist, ich glaube, das ist schon fast der kleinste, den es gibt. Stimmt nicht ganz, oder? Oder gibt es den noch kleiner? Nein, kleiner gibt es ihn nicht, ihn gibt es größer. Aber dann wird das schon unpraktisch. Ne? Wir wollen ja auch ein bisschen noch in Europa durch die Gegend fahren, ohne dass wir umkurven, 3-mal rumzirkeln müssen. Deswegen, der Radstand ist noch völlig praktisch für europäische Verhältnisse. Ich zeig mal gerade was. Das ist ein Cut, richtig? Richtig, genau. Ein MAN Cut 4x4. Ein MAN Cut 4x4 und das ist kein normaler Lack, sondern ich sag mal, ich glaube, das ist so ein Lack, wenn du dagegen kommst, geht nicht der Lack kaputt, sondern die Sachen, die, ich sag mal, dagegen kommen, oder? Ja, genau, so kannst du dir das vorstellen, ja. Es ist ein Speziallack, wie gesagt, von der Firma Naviton, der uns total überzeugt hat, weil er unglaublich resistent ist. Also du kannst an Karpaten, Bäumen, Wäldern vorbeischreddern, ohne dass du am LKW einen Rückstand davon vorfindest. Und das hat uns schon echt beeindruckt. Ja. Wir waren letztes Jahr mit einem Zweitfahrzeug unterwegs. Hochglanzlackiertes, super neues Expeditionsmobil und es sah hinterher ganz, ganz schlimm aus. Das heißt, ihr habt den selbst aufgetragen, den Lack, oder? Ja, den haben wir selbst aufgetragen, genau. Mit der Hilfe von den Naviton-Jungs haben wir dort eine Schulung bekommen, wie das funktioniert. War super interessant und haben damit auch gleich selbst gelernt, wie das funktioniert. Genau, ja. Also er reibt sich eigentlich nie ab, nur da, wo er aneinander reibt, wo 2 Lackschichten aneinander reiben. Okay. Da ist einfach total viel Härte, die aufeinander trifft und das heißt, ihr habt den vorher komplett runtergemacht, den Lack? ja, genau, komplett geschliffen, eisgestrahlt. Na, herzlichen Glückwunsch. Oh ja, das war mächtig viel Komm, wir Arbeit. gehen mal gerade drum rum, dass du mal kurz mitkommst. Vielleicht fangen wir mal an hier bei den Reifen. Wenn ich mal gerade daneben stellst, ja, dass man mal sieht, normalerweise würde ich jetzt eine Zigarettenschachtel daneben machen. Du kannst ganz bequem, du musst sogar schon den Arm ein bisschen hochnehmen, damit du den drauflegen Das ist kannst. so ein Bar-Feeling, ne? Ja, 14R20 sind das. 14R20. Genau, sind so die üblichen Offroader-Reifen. Aha, sind das so die üblichen? Die üblichen in der Fahrzeugkategorie. Der Hersteller? Goodyear. Ja, gibt es 3, 4 verschiedene. Goodyear ist einer davon, genau. So, dann das ganz Besondere, das ich immer wieder erwähne, die Stufe ist nicht fest, sondern die ist beweglich. Und Die ist flexibel, genau. wenn du mal kurz hin und her bewegst, Die gibt quasi nach, wenn du aufsteigst oder gibt nach, wenn du deine 45 Grad Böschungswinkel mal voll ausnutzen musst. was du noch nie gemacht hast. Natürlich, Ehrlich? aber natürlich, jawohl. Wir waren schon ein halbes Jahr damit in Island und Okay. wenn du da Flussdurchquerungen hast, dann hast du teilweise echt extreme abfällige Ein- und Ausfahrten. Und da sind wir dann schon froh, dass die flexibel ist, ja. So, du hast mir erzählt, du magst gar nicht für die Kamera eigentlich, weil du gar nicht so der Typ bist, aber du machst Expeditionsfahrzeuge. Das heißt, kommen ja schon viele Leute, die wollen mal gucken, die wollen mal reingucken, so die Nase und so weiter. Genau. Warum haben die so ein hohes Interesse, deiner Meinung nach? Ja, es ist einfach ein besonderes Fahrzeug. Ne? Nicht allein die Farbe, klar, die Farbe sticht heraus, aber die Reaktionen waren schon immer da, weil es eben was Besonderes ist, weil es besonders groß ist, weil es besonders mächtig aussieht. Ne? Anders. Anders, genau, es ist anders. Wir hatten ganz ursprünglich sind wir unterwegs gewesen mit der originalen Lackierung.
die halt nach Tarnfleck war und richtig fett Patina obendrauf. Das war übel, gell? Ja. In Holland mit deutschen Kennzeichen. Die haben gedacht, Richtig. die Armee wandert nochmal ein. Genau so. Und es gab auch viele Reaktionen, aber mehr negative Reaktionen. Und jetzt ist es ganz anders. Jetzt ist es völlig anders. Mit dem neuen Lack hat sich das gedreht. Die Menge der Anfragen oder Fragen ist noch genau dasselbe, aber die Message dahinter, die ist bedeutend positiver. Ja. So, ich zeige mal gerade unten drunter. Das ist schon sehr massiv. Also wenn man hier die Auspuffanlage sieht, MAN, der wird noch gebaut. Weißt du das? Nein, der wird nicht mehr Der gebaut. wird nicht mehr gebaut. Das heißt, das ist im Prinzip ein Relikt aus alten Zeiten, kann man das sagen? Genau. Das ist auch noch der Cut 1. Es gibt ein paar Nachfolgermodelle, aber das ist tatsächlich der Cut 1, so wie er ganz am Anfang ursprünglich entstanden ist. Ja. Wenn jetzt mal hier irgendwas Defektes wie ein Auspuff, kriegt man das alles nach? Das kriegt man noch nach, ja. Super. Da gibt es eine Fangemeinde wahrscheinlich, eine große. Ja, gibt auch Foren und gibt ein paar Händler in Deutschland, die sich spezialisiert haben auf gebrauchte Cuts und natürlich dann auch Einzelteile, ne, Ersatzteile. Ja, jetzt könnte ja die Kabine hätte noch ein bisschen länger sein können, theoretisch. Ja, das hätte sie sein können. Wir haben allerdings, wenn wir auf längeren Touren sind, hier in der Lücke ein Quad dabei. Da sitzt ein Quad oben drauf. Und wie geht der rauf? Ja, das ist die wohl häufigste Frage. Wie kommt das Ding da hoch und runter? Da gibt es 2 Rampen, die legen wir rechts und links an und dann kann das Teil da runterfahren, genau. Hast du ein Foto davon? Sicher, ja klar. Kannst du mir mal schicken dann baue ich es noch ein ins Video, denn das würde ich ungern gerne machen. Ja, es gibt eine tolle Anekdote hier auf dem Platz. Ich zeige es mal gerade von hinten, dass wir mal so ein bisschen die Spannung erhöhen. Und zwar die erste Anekdote ist dieses Loch hier. Denn es kommen viele Leute vorbei. Hier stehen noch mehr Cuts, also muss man sagen, aber euer Cut, da er so grün ist, kommen vorbei, da sind die ersten schon reingefallen und hat sich fast einen Fuß gebrochen. Das Vorbeilaufen an der Tür in Verbindung mit diesem Loch hat sich als äußerst gefährlich erwiesen. Und wir hatten gestern schon einen Unfall hier. Ich hoffe, mit den Maßnahmen, die wir hier getroffen haben, dass dann nichts mehr passiert. Ich nehme an, du hast drauf gepustet auf die Stelle. Ja, natürlich. Ich war tröstend zur Seite. So, da ist ein Hund, der heißt wie? Der heißt Gabor. Das ist unser Wachhund. Der hält die Leute auf mindestens 1,50 Meter Abstand, vor allen Dingen in Zeiten von Corona, super praktisch. Der ist aber ganz lieb eigentlich. Ja. Eigentlich ist der ganz lieb, ja. Er kann auch anders. Er kann auch anders. So, ich zeige mal gerade ein paar Details. Da kommen wir gleich mal auf die Kabine, kommen wir gleich zu sprechen. Vielleicht gucken wir mal hinten ran. Ihr könntet noch was ziehen, das heißt, ihr zieht Leute schon mal aus dem Dreck? Ja, das kann auch sein. Jawohl, wir haben eine Seilwinde dran. Die liegt hier gerade nach hinten raus, aber es gibt natürlich auch die Möglichkeit, hier so eine Anhängerkupplung oder mit den Schäkeln was zu ziehen, ja. Da vorne ist es. Ja, der hat richtig Power. Das heißt, ihr seid an erster Stelle dran, wenn wirklich mal, ich meine, wenn ihr solche Treffen habt und ihr seid woanders, ist ja nicht immer schönes Wetter. Und dann, ich sag mal, entwickeln sich solche Plätze hier selbst mit Rasen dann schon mal zu Schlammwüsten. Genau, das kann passieren, ja, genau. Sehr schön, ja. Die war dabei, die Treppe? Die war zum Shelter dabei, ja, zu dem Container oben drauf, ja. Ja, ihr habt den praktisch gekauft über einen Zwischenhändler. Die Armee hat sowas verkauft oder ich sag mal die Bundeswehr. Wer war das? Genau. Die werden regelmäßig ausgemustert. Ne? Wenn die eine bestimmte Lebensdauer erreicht haben, dann werden die ersetzt, jawohl. Und dann werden die zu relativ großen Stückzahlen immer versteigert. Und wir haben den LKW von einem Händler, einem Aufkäufer einer Versteigerung. Ne? Ja, spannend ist hier das Festzurren. Das ist kein normales Seil, das würde gar nicht gehen, sondern das ist entsprechend flexibel. Genau, das ist flexibel und wird dann durch den Drehmechanismus entsprechend gespannt. Ne? Spannend, ja. Wie kamst du denn auf die Idee? Das ist ja, ich meine, sich selbstständig zu machen, ist ja nicht jedermanns Sache. Ich sag mal, und dann noch Expeditionsmobile und du bist erst knapp über 30. Viele überlegen ja erst, wenn sie so 50, 60, wenn es schon zu spät ist. Ja, wir sind seit 2012 unterwegs eigentlich. Seit 2012 sind wir auf dem Bereich Expeditionsmobile eigentlich unterwegs. Den Cut haben wir seit 2014, beziehungsweise 2014 war die erste Reise, die wir damit gemacht haben. Und die Passion für das Thema Expeditionsmobil, die besteht seit jeher. Und ich habe eine relativ intensiv Karriere in der Automobilindustrie hingelegt. Nein, erzähl. Was hast du gemacht? Hast du irgendjemand
Ich nehme an, du hast Audi verkauft irgendwann mal, ja, selber. Nein, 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 nein. Wirklich Zuliefererindustrie und weltweite Produktionsstandorte aufgebaut für Automobilteile. Okay, das heißt, du warst auch mal in China. Ja, ich war auch 2 Jahre lang in China, ja, genau. Da war ich auch mal für einige Zeit. In Shanghai war ich mal. Okay, ne, das ist nicht China. Das ist nicht China. Was ist China? Wir waren richtig weit oben in Shenyang. Das ist noch 700 Kilometer nördlich von Beijing. Also das ist richtig das konservative, industrielle China ist das. Genau. So, jetzt mache ich mal was ganz Chauvinistisches. Ich frage dich mal nach dem Akzent, ja, weil der klingt nicht so ganz astrein Hochdeutsch. Ja. Nein, Was steckt ich da gebe mir dahinter? viel Mühe, aber es wird kein Hochdeutsch. Nein, es ist ein Thüringer Dialekt. Genau, so ich sag mal, die ostdeutschen Mädels, das ist ja jetzt schon raus aus der Nummer mit aber denen wird ja nachgesagt, dass denen das Camping in die Wiege gelegt wurde. Also es Okay. ist so. Also was man so sieht, so 70er Jahre Camping und so, Ja. die waren ja viel unterwegs. Und B, dass die Frauen nicht alle so etepetete sind, sondern die Nein. trauen sich was, oder? Ja, richtig, Die Ostfrauen. Genau, wir sind Outdoor. Wir sind so aufgewachsen. Ja, das stimmt. Glücklicherweise. Ich bin Ja, total glücklich, dass ich so aufgewachsen bin, ja. Ehrlich? Ja. Das heißt, du warst schon als kleines Kind Camping, hast du gemacht? Ja, ja, meine Eltern, die hatten so ein kleines Ferienhäuschen, so eine winzig kleine Hütte an einem Stausee und da haben wir unsere Wochenenden verbracht. Im Wald, am Wasser, im Wasser und im Boot und das, ja, Das war schön immer. schön. Ja. So, ich zeig's mal gerade. Ja, wie ist das gewesen, als deine Mutter erfahren hat, ich ziehe jetzt ins Wohnmobil? War die glücklich? Oh ja, das hat sich ja angekündigt. Das war ja ein langer Prozess. Das war ja nicht von heute auf morgen. Das war einfach irgendwann mal schon lang angekündigt und irgendwann mal umgesetzt. Ne? Das da ist wahrscheinlich ein Zylinder vom Motor. Die sind aber klein, die Zylinder. Die sind nicht klein, nein. Okay, war Spaß. Das ist der. Der hat jetzt wie viele Zylinder hatte? Der hat 8. 8 Zylinder. Diesel, Benzin? Diesel, natürlich Diesel. Ja, natürlich. Da hinten habe ich so ein Uralfahrzeug aus Russland gefilmt und da sagen die ja, die schwören auf Benzin, weil da wird es so kalt, da könnte der Diesel einfrieren. Ja, richtig. Ja, dann mischen wir eine Menge X dem Diesel bei. Da kommt mal ein Kanister mit Benzin rein und dann erhöht sich der Gefrierpunkt. Das macht dem gar nichts, oder? Das macht dem nichts sein. Der nimmt jetzt Das alles. ist viel, ja. Das heißt, Biodiesel geht auch theoretisch. Würde auch gehen, aber Frittenöl. ja, auch das würde gehen. Nicht rein, nicht pur, aber beigemischt geht das immer, ja. Ja, Spritverbrauch, ich nehme an, der ist nicht so hoch. Euro 6 ist kein Thema bei euch. Hat der ein Hakenzeichen? Nee. Der hat ein Hakenzeichen, ja. Das heißt, ihr dürft auch nach Stuttgart fahren damit. Richtig, wir dürfen auch mitten in die Innenstadt fahren damit. Was wir natürlich ungern tun, weil... Gag. So, ich zeig mal gerade, du hast da vorne Schuhgröße, was hast du? Nein, das ist nicht meine Schuhgröße, aber ich habe dieselben in tatsächlich meiner Größe und weil die ursprünglich mal farblich super zum LKW passten, haben wir die dort. So, super. Das heißt, vielleicht machen wir mal ein bisschen Werbung für dich. Go mit 3O travel.com. Das ist deine Firma? Richtig, genau. Das Go steht für Get Out of Office. Und das ist im Raus aus Prinzip dem Büro. genau unsere Devise. Raus aus den Büros, raus aus den geschlossenen Räumen dieser Welt und rein ins Expeditionsmobilleben, rein ins Outdoor-Leben. Ja. Muss man eins haben, um mit euch zu arbeiten? Nein, das muss man natürlich nicht. Wir sind dabei, eine Vermietfirma aufzubauen, die Expeditionsmobile zur Miete stellt. Wir haben dabei so eine Art Sharing-Plattform. Das heißt, Privatleute, Eigentümer von Expeditionsmobilen können zu uns kommen und sagen, wir haben unser Expeditionsmobil, das steht aber In der Zeit. Das steht aber 10 Monate im Jahr oder den großen Teil des Jahres steht das einfach nur rum und können wir das über euch vermieten. Und dann wickeln wir Dinge ab wie die Inventarisierung des ganzen Inhaltes, den Zustand, Die Versicherung. die Versicherung natürlich, ganz, ganz viele Themen, die halt zutage treten, wenn man das Fahrzeug verleihen möchte an jemand anderen. Ne? Das ist ja nicht so, ich kann nicht die normale Versicherung dann nehmen. Da sind ja viele Fragen geklärt. Wir müssen Krankenversicherung, was ist mit Haftung, wie kommt das Da Ding gibt's zurück, wo du spezielle eben gesagt hast. Versicherungen dafür. Ja, die nennen sich Selbstfahrer-Vermietversicherung. Und da gibt es ein paar Versicherer in Deutschland und auch in Europa, die sowas anbieten. Und die Vermittlung, dort helfen wir dann auch weiter. Ist der hier auf, das Auto? Vorne? Nein. Nee, ist nicht auf. Also ich würde da gerne gleich mal reingucken, nur mal kurz gucken. Denn das ist ja auch, ich sag mal, das Führerhaus ist wahrscheinlich der Platz, wo ihr nicht so viel Zeit verbringt, weil der wird ja wohl ein bisschen Sprit verbrauchen, oder? Das stimmt. Wir sagen immer, wenn wir
einen Platz gefunden haben, der uns gefällt, dann bleiben wir dort lieber mal 3-4 Tage stehen. Das gibt uns einfach mehr, als damit umherzufahren. Das war ehrlich. Wie ist denn der Spritverbrauch hier? Liegen wir schon bei 50? Nein, ungefähr bei 32 Litern. Oh, das geht ja noch. Das geht noch. Im Gelände ist es natürlich ein bisschen mehr, wenn du wirklich Achssperren reinhaust und durch hartes Gelände fährst. Braucht der Power? Dann braucht er Power, dann braucht er alle seine Zylinder und alle seine Kraft, die er hat, alle seine Pferdchen, die da drin stecken. Und dann sind wir auch schnell mal bei 45 Liter. Aber drüber sind wir eigentlich nicht, nein. Du bist ja ein Poet. Du selbst hast auch einen LKW-Führerschein? Ja, habe ich auch, ja. War das schwer? Nein, das war nicht schwer. Den habe ich in den Niederlanden gemacht. Ist das einfacher dort? Nein, man braucht nur ein paar weniger Fahrstunden, aber es ist trotzdem anspruchsvoll. Also genau dieselben Richtlinien oder Prüfungsfragen, genau. Denn es gibt ja einiges zu beachten, wenn du hier so ein Teil fährst. Das Gewicht von dem? Momentan, wie er jetzt hier steht, hat er ungefähr 13,5 Tonnen. Das geht ja noch. Ich hätte ihn jetzt viel schwerer geschätzt. Aber das ist ein Vorteil. Mit 13,x Tonnen flügst du nicht gerade praktisch jeden Acker um, oder? Nein. Wenn du jetzt irgendwo stehst. Es ist halt viel Gewicht auf 4 Räder verteilt. Ne? Ich zeige dir mal einen kurzen Vorgeschmack, dass wir einmal mal kurz reinhalten. Hat der eine Klimaanlage? Nein, die Klimaanlage ist die runde Öffnung oben im Dach. Eine Notöffnung quasi. Ja, die ehemalige Luke fürs MG. Ja? Und die ist dann gern bei uns im Sommer während der Fahrt auch geöffnet. Das ist ganz, ganz angenehm. Gab es schon eine Fahrsituation, wo du dachtest, der kippt um? Das geht gar nicht, oder? Nein, umkippen muss ich sagen. Das sogenannte Popometer sagt dann zwar oft, oh, jetzt rutschst du aus dem Sitz raus, jetzt kippst du fast. Aber wenn du dir das dann von draußen anschaust, ist das eigentlich gar nicht so schlimm. Ne? Es ist von innen viel schlimmer wie von außen. Also ich habe mal so einen Offroad-Test gemacht, da fährst du durch. Und du guckst da runter und denkst so, eigentlich müsste das Auto sich von hinten überschlagen, aber es ist nicht so. Ja, genau, so fühlt sich das an, ne? Als wärst du kurz vorm Überschlag, aber im Endeffekt von draußen, dann springst du raus und möchtest draußen ein ganz spektakuläres Foto machen und dann sieht es überhaupt nicht spektakulär aus. Sag mal, ihr braucht keine Angst zu haben, dass hier die Kabine mal runterkommt während der Fahrt. Das ist alles hier Profitechnik, oder? Ja, das ist richtig auch TÜV-technisch abgenommen und befestigt. Ne? Ursprünglich sitzt die Kabine ja ein bisschen weiter vorn. Wir haben die wegen des Quads nach hinten versetzt, damit das Quad noch zwischen den Motor und die Kabine passt. Normalerweise sitzt das Ganze ein bisschen weiter hinten. Ne? Macht schon Sinn, gell, wenn man vor Ort und entsprechend mobil ist mit so einem Quad? Ja, genau. Das war ursprünglich unsere Entscheidungsgrundlage zu sagen, okay, mit dem großen Teil kommen wir vielleicht nicht auf jeden Supermarktparkplatz oder nicht auf jeden Point of Interest, den wir vielleicht gern sehen möchten. Point of Interest. Das heißt, ihr macht ja praktisch, wenn ihr Touren macht, ihr plant ja auch, ihr fahrt auch mit anderen? Ja, wir fahren auch mit. Wir bieten auch begleitete Touren an, gerade so für Neueinsteiger, die ein neues Expeditionsmobil haben und sagen, ich habe vielleicht schon ein Training gemacht, aber ich traue mich noch nicht alleine auf den Weg. Dann begleiten wir die so dicht, wie sie das gern möchten. Also wir lassen die dann auch mal allein fahren oder sagen, okay, echt? Jetzt links, jetzt rechts, wir helfen in Fahrsituationen oder sagen auch, okay, jetzt bist du schon 3 Tage mit uns gefahren, die nächste Etappe ist deine. Viel Glück. Was war denn so das Erste, als ihr eingezogen seid? Wir können ja gleich mal. Gibt es ein Codewort für den Hund, dass er nicht so ganz so böse guckt? Nein, das gibt's nicht. Das entscheidet er mit seinem Bauchgefühl. Ja. Wie war denn das, als ihr eingezogen seid? Ich weiß nicht, ob du den Tag noch weißt oder war es so schleichend? Ihr habt es erstmal Das war so schleichend, ja. Wir sind vorher schon viel unterwegs gewesen. Die Wohnung aufzulösen, das war dann der Punkt, wo er dann sagt, jetzt kündige ich mal Mietvertrag? Das war der Punkt, genau, ja, genau. Ist das günstiger, wenn man so fährt? Ja, natürlich. Okay. Ja, klar, gerade in den Niederlanden hast du sehr, sehr hohe Mietkosten. Ne? Ja. Das ist ja vergleichbar mit deutschen Großstädten, was dort auf dem Land an Mieten kommt. Und, in Japan? Nicht ganz. Ja, wenn du mal willst, wir könnten mal reingehen. Könntest du ihn vorbereiten? Also ich habe gerade eben, ist dein Freund, dein Mann? Mein Mann. Dein Mann. Ich habe ihn eben gefragt, er war unglaublich glücklich, als ich gesagt habe, ich will mal drinnen filmen. Hat er gesagt, das ist unser Zuhause eigentlich nicht, Ja. aber ich darf das Klo nicht filmen. Und da habe ich gesagt, okay, das machen wir, denn das baut ihr gerade um. Das ist gerade im Umbau, genau. Genau, wenn du ihn mal kurz wegnimmst, also ich habe ganz großen Respekt vor deinem Hund und du gehst, ich gehe vielleicht mal vor, du kommst hinterher. Okay. So, ich musste mich hier ein bisschen, ich habe nämlich beide Hände voll. Oh, ist die süß? Nee, er. So, ja, ich mache nichts. Ja, toll ist auch hier das Fliegengitter. Das heißt, ich glaube, das ist ganz essentiell, egal wo du hinfährst. Absolut, ja. Das ist das Beste, was wir bis jetzt hatten. Ja, das hat sich als super praktikabel erwiesen. Auf Mars geht mal so.
Nein, das haben wir selber gekauft. Das war groß und haben es zurechtgeschnitten. Genau, aber die Magnetschiene da in der Mitte macht das Wieder wird. super praktisch. So, ihr habt gesagt, ja, dann müssen wir aber hier aufräumen. Aber ich muss sagen, man lebt ja auch hier drin. Also Richtig. der Platz ist ausreichend für dich? Ja, wir haben 4 mal 2 Meter. Mhm. Die Höhe natürlich für mich nicht. Ich bin 1,98, das ist ein FM2-Schalter. Also ein FM2-Schalter hat nur 1,91 Meter. Ich muss mich quasi etwas bücken, um hier arbeiten zu können. Geht's? Natürlich. Stark. Also du hast es selbst ausgebaut. Es ist sehr modern ausgebaut, so auf den ersten Blick. Es ist jetzt schon ein paar Jahre alt. 2014 waren wir das erste Mal damit unterwegs. Schubkästen halten noch, Schränke sind immer noch da an Ort und Stelle. Natürlich gibt es immer irgendwo Punkte, die man verbessern muss oder die man verbessern kann. Ihr habt Man ja keine lernt halt Luftfederung, oder? In dem Fahrzeug. Nein, das ist eine normale Spiralfederung. Das heißt, der wird schon ordentlich durchgeschüttelt hier. Richtig, ja. Okay. Gerade Wellblechpisten merkt man dann schon. Ah, ich kann mir ungefähr vorstellen, ich nehme an, ihr schlaft dann nicht zusammen auf dem kleinen Teil, sondern ihr könnt das dann reinklappen und könnt aus dem Tisch dann ein Doppelbett machen. Ja, genau. Wir falten quasi dieses hintere Teil, was tagsüber die Lehne unseres Sofas ist, falten wir dann über 2 Schritte über den Tisch drüber. Ja. Ja, mal eine Frage. Wenn jetzt ein Kind käme, wo kommt das denn hin? Oder gibt es einen Shelter oben drauf? Es gibt erstmal kein Kind. Das ist ja so, man muss sich das ja auch überlegen. Außerdem bist du ja noch jung, muss man sagen. Man hat ja alle Möglichkeiten der Welt. Da vorne habt ihr so die Standardelemente drin. Das heißt, ihr habt jetzt keine Spezial-Elektronik-Sachen, sondern die kommen aus dem Profi-4x4-Bereich dann, oder? Also jetzt zum Beispiel hier die Anzeige der Spannung oder. Ach so, ja, das kommt aus dem Standard-Wohnmobil-Bereich. Und es funktioniert auch hier, Das gell? funktioniert auch hier, Okay. genau. Das Wasser, wo ist das? Das ist unter dem Bett. Unter dem Bett. Das heißt, ihr habt den großen Tank drin. Genau, das sind 2 Tanks, 2 mal 150 Liter. Ja. Wir kommen mit den 300 Litern ungefähr 2 Wochen hin, dann müssen wir mal wieder auftanken. Ja, ich habe auch 300 Liter. Da tankt man schon mal, je nachdem, wo man ist, schon mal so gute 20 Minuten oder mehr. Ja, das kann passieren, ja. Aber wir haben ja Zeit. So, ich Das geh ist mal ja kurz das hier rum. Schöne. Das Schöne ist, du bist sehr hoch. Das heißt, du hast einen unglaublich guten Ausblick. Ja, genau. Man muss sich schon ziemlich lieb haben, so auf engem Raum, oder? Oder wie ist das? Ja, das stimmt. Man ist immer auf engen Raum zusammen, aber wir kennen uns jetzt mittlerweile seit 18 Jahren. Ja. Wir sind seit 11 Jahren verheiratet. 11 Jahre. Ja. Heißt, ihr habt mit 11 Nee, ist doch toll, oder? Ja, und ich denke, wir kannten uns lang genug, um die Entscheidung zu treffen, auf diesem engen Raum leben zu können. Ja, es geht viel mit Magnet, wie ich hier sehe. Ja, genau. Da vorne ist ja der Fahrradsschlüssel, oder? Da müssen wir gleich mal angucken. Ja, das heißt Induktion. Ihr habt Batterien hier drin, die funktionieren gut. Genau. Wir Solar, haben Batterien oder? und Solarzellen auf dem Dach. Jawohl. Viele? Habt ihr viele drauf? Wir haben 400 Ampere-Stunden insgesamt zur Verfügung, ja. So. Ja, jetzt bist du ja eine Frau. Frauen lieben es ja immer ordentlich. Duschen, wie funktioniert das? Duschen funktioniert genauso wie zu Hause auch. Also wir haben das heißt, ihr hier habt eine Pumpe, ist eine unsere Dusche drin. große Dusche drin. Wir haben extra eine handelsübliche 90x90 Duschtasse drin. Also die ist wirklich riesengroß. Okay. Da ist kein enges Duschen angesagt. Und wir haben auch extra unsere Toilette auf der anderen Seite. Das heißt, da Darf ist ich aber auch nicht zeigen, ganz ne? viel Platz. Nein, die befindet sich nämlich gerade im Umbau. Wir haben gerade unsere Kassettentoilette rausgeschmissen. Und ihr kriegt jetzt einen Festtank. Und haben uns jetzt Trenntoilette. eine Trenntoilette reingebaut. Das heißt, Pipi vorne, Pipi Kaka vorne, hinten. das Feste hinten, genau. Habe ich gehört mit Kokos irgendwie, erzählen mir ganz viele, funktioniert gut? Ja, funktioniert sehr gut. Gibt ja 2 Möglichkeiten, die Humus, wie du sagst, mit Kokos oder eben Hummus. Und dann gibt es die Trockentoilette, wo das tatsächlich abgetrocknet wird. Der Vorteil ist einfach, dass du viel länger autark bist mit einer Trenntoilette. Die Kassettentoilette, die nötigt dich alle 2 bis 3 Tage irgendwo eine Entsorgungsstation anzufahren. Ne? Warum die Niederlande? Warum wohnt ihr jetzt da? Ihr könntet ja auch in Frankfurt oder wohnen. Ja, weil wir aus unserem vormaligen Job in der Automobilindustrie einen dort, den letzten hatten wir dann in den Niederlanden, genau. Du sprichst Holländisch? Ja, sehr gut. Sag mal was. Ja, hoi, hoe gaat het met je? Alles Nee. gut mit dir? Wie geil. Ist gar nicht so schwer, glaube ich, wenn man so ein bisschen Nein. Faible hat dafür. Genau. Ich habe sowieso, ich lerne eigentlich sehr gern und leicht Sprachen. Deswegen, das Niederländisch hat mich, ich glaube, 3 Monate oder so gekostet. Deines Lebens. Ja, dann hatte ich das. So, da vorne ist der Kühlschrank. Das ist kein normaler Kühlschrank mit Gas oder so, sondern der macht mit Strom, der macht richtig kalt. Genau, das macht mit Strom. Darf ich da mal reingucken? klar. Ausnahmsweise. Gucken Ich wir würde mal mal. gerne sehen, was jemand, der 31 ist und selbstständig da drin hat.
Ja, Bio, das ist ja ganz klar. Denn nee, ohne Witz, ich kaufe nichts mehr anderes. Klar, es gibt Sachen, Ja, die kriegt man nicht, genau, aber schmeckt genau. viel besser. Und ist wirklich so. Und Bier gibt es auch schon mal. Und Bier gibt es auch, natürlich. Sehr Hier schön. drin ist noch unsere Gefriertruhe. Oh, Wir haben auch noch eine Augenblick, Gefriertruhe wenn du drin. kurz vorgehst. Ja? Weil ich habe noch einen Rucksack an, ist ein bisschen eng. Weißt du, ist sie von außen? Auf den Schwanz. Ja. Genau, wenn du mir das mal kurz zeigst. Das heißt, die wird die wird von oben beladen, oder? Genau, die wird von oben beladen. Das ist so eine ganz typische Box für den Campingbedarf, ne? Für den Campingbedarf. Planung, habt ihr vorhin einen Plan gemacht, wie es aussehen soll beim Ja, Innenausbau? natürlich. Den Plan. 3D? Nein, da waren wir noch ganz am Anfang. Da haben wir noch ein Excel gemacht vor vielen, vielen Jahren. Mittlerweile sind wir Profi-Konstrukteure in SolidWorks und Ah, der hat zusätzlich nochmal so eine Isolierschicht drüber. genau, die haben wir Okay. selbst drüber gebastelt. Ne? Was da drin? Pizza? Hundefutter. Ach, Hundefutter. Hundefutter. Ja, hier ist unser Also nichts hier Gefriertruhe Trockenfutter dauernd? Nee. Nein, der gute Kerl, der kriegt das beste Frischfleisch. Wir beide essen kein Fleisch, aber für den Hund haben wir Für den Hund nur das Beste. tonnenweise Fleisch mit. Ja. Fleischfresser. Er war im Prinzip der Grund, weshalb wir überhaupt die Gefriertruhe Brauchst nicht gebraucht aufmachen, die haben. kenne ich. Der Hersteller gerade, sag mal, was ist das? Dometic? Dometic ist das. Genau, ja, Dometic. Genau. Die macht nämlich richtig schön kalt, aber Genau, die hat das, jetzt minus 14 Grad. Also das dieses Ding drumherum, das sollte man echt machen, das funktioniert. Also ich habe die kleine Version bei mir im VW-Bus. Also es ist eine alte Yogamatte, muss ich zugeben, die wir einfach da so Zweckentfremdet. geschnitten haben, dass sie drumherum passt. Und wir haben damit unseren Stromverbrauch echt signifikant gesenken können. Ja, ich habe gerade ein MacBook angeschlossen bei mir im Wohnmobil, habe zwar Lithium drin. Habt ihr Lithium drin? Nein, Kriegt ihr bald, ne? kriegen wir bald, ja. Ist echt besser, oder? Ja, die haben einfach eine ganz andere Entladungskurve. Ne? Du Ja. hast eine viel, viel längere, konstante Nutzungsmöglichkeit. Genau, das fällt halt bei unseren Batterien sehr schnell ab. Ne? Dadurch, dass wir auch mit Strom kochen, brauchen wir relativ viel. Sag mal, bei Zuladung brauchst du keine Gedanken machen, ja. Das ist das Schöne. Nein, das ist mir völlig egal. Bei mir auch. Ich habe 1,2 Tonnen, da könnt ihr nur drüber lachen. Ihr könntet praktisch mein Wohnmobil noch abschleppen. Ja, genau, wir könnten es noch dazwischen packen. Oh, bist du goldig. Das ist wirklich schön. Ja, im Prinzip Hanging Garmin. Ja, du bist ja eine Frau. Du willst ja auch mal, wenn du einen Geschäftstermin hast, dich schick anziehen. Klappt das im Wohnmobil? Das klappt super. Ich bin ja früher schon durch meinen Job in der Automobilindustrie, der international war, sehr, sehr viel Ja. gereist. Und habe damals schon Materialien zu schätzen gelernt, die im Koffer nicht knicken, die man aus dem Koffer holt und die dann trotzdem noch anziehbar sind ohne Bügeleisen. Und das habe ich mir im Prinzip beibehalten. So, Weißt du, das so Gemeine bin ich auch ist, hier. ich zeige das jetzt hier und die Mädels da draußen, die Mütter denken jetzt alle, die perfekte Schwiegertochter. Ja, sie ist schon weg. Ja, genau. Also, Unternehmerin, Automobilmanagerin gewesen, ja. ja, genau. Und gerade mal taufrisch geboren, ja. Nee, Ja, aber und dann festgestellt, dass die erste Karriere super war Ja. und 10 Jahre aber reichen, um super genießen zu können. Und danach war es einfach zu viel. Und so praktisch 9 to 5 hast du gesagt, ey, raus hier. ja, wenn es das gewesen wäre, wäre es ja schön gewesen, 9 to 5. Nein, es war eigentlich ein rund-um-die-Uhr-Job, deswegen. Aber 9 to 5 ist grundsätzlich auch was uns super nein abhält. Also Und der Mann, was macht der? Der hilft dir bei der Vermietung. der hilft mir bei der Vermietung mit, genau. Der ist auch selbstständig mit. Was macht der? Der entwirft und zeichnet Expeditionsmobile. Boah, ey, das hat ja voll im... Schön. Mach mal ganz kurz einen Cut, ja, und dann, ich will nämlich mal kurz ins Fahrerhaus. Okay. Ist das okay gewesen, die Fragen, die ich hier gestellt habe? Ist das, ich glaube, das stellt dich so dar, wie du bist, so ein bisschen, oder? Ja, genau. Genau, eine ganz liebe. Ich muss mich auch nicht verstellen für dich, das ist super. Das freut mich sehr, ja. So, dann machen wir einen ganz kurzen Cut und vielleicht zum Abschluss halte ich auf die Bio-Äpfel und den Salat. Bis gleich, bleib dran. Da ist es jetzt, ja, das Expeditionsmobil MAN Cut 4x4. Ich habe ja keine Ahnung und deswegen habe ich Spezialisten hier, nämlich eine Frau mit LKW-Führerschein. Dein Mann hatte auch einen. Natürlich hat der doch auch manchmal fahren, ja. Genau. Ist das schwer manchmal? Beifahrer zu sein, nö, ich bin ganz entspannt. Ist das so, der hat eine Servolenkung? Nein, er hat eine Lenkkraftunterstützung, ja. Ich habe einen T3, der hat gar keine Servolenkung. Okay. Ist das ungefähr so schwer? Ja, so kann man sich vorstellen. Man muss schon ein bisschen drehen. Ja, doch, kriegst dann nach 2-3 Tagen kriegst du hier Muskeln und kriegst da Muskeln. Gerade kurvige Strecken sind extrem interessant. Sehr schön. Man fährt relativ langsam damit, oder? Ist jetzt nichts, ich meine, der fährt, wie schnell fährt er so?
Er kann 90 fahren, aber gut, das darfst du als LKW sowieso 60 nicht. darf man, glaube ich, oder? Auf Auf Landstraßen. Landstraßen 60, aber das ist auch völlig ausreichend. Es hat ein Stück gedauert, aber mittlerweile sind wir mit der Reisegeschwindigkeit super Ich auch. zufrieden einfach. Also ich fahr mittlerweile seltener T6, sondern mehr den großen, weil das total entschleunigt. Du sitzt ganz oben, der Weg ist das Ziel, Genau, ist viel genau, entspannter genau. mit dem. Alle sollen schön vorbeifahren. Richtig, genau. Am Anfang regt dich das noch auf und findest du das noch langsam, aber im Laufe der Zeit ist das genau deine Geschwindigkeit und genau die, wo du glücklich mit bist und wo du navigierst mit. Und, ja. Das heißt, ihr könntet auch theoretisch in der Kabine schlafen. Theoretisch. Das ging so lang, bis wir die Sitzbank, die Beifahrersitbank ausgebaut haben. Achso, da geht's nicht mehr. Genau, Klar. jetzt geht es nicht mehr. Sehr Dadurch, schön. dass der Hund gekommen ist, musste natürlich in der Mitte ein bisschen mehr Platz für den Hund geschaffen werden. Mach mal auf. Denn ich glaube, das ist auch nichts, was mal eben so irgendwelche Diebesbanden, die auf Autobahnen lauern, knacken wollen. Nein! Warte, ich zeig mal ganz kurz so kleine Parameter. Achslast leer, 4,1 Tonnen. Das stimmt noch, was hier drauf steht? Genau, Bremskraft 8,5 Bar. Steuerweg bis Anschlag 63 mm, 6 cm und so weiter. Also die Profis, die werden wissen, was hier steht. Dann ist hier eine kleine Kurbel, das ist wahrscheinlich zum Aufmachen, oder? Da, dieser Hebel. Der Hebel, genau, ist die Türöffnung. Ja. So, da ist auch innen grün gemacht. Ich habe das Ding echt komplett zerpflückt und hab den entkernt, um ihn dann grün zu lackieren. Richtig, genau. Alle Anbauteile abgeschraubt, alles, alle Kabel, alle Dichtungen, ja, alle Türdichtungen, Fensterdichtungen, alles ab. Ja. Der ist laut, oder? Der ist laut, ja. Dadurch, dass wir hier eine kleine zusätzliche, die ist jetzt sehr dreckig, aber eine zusätzliche Dämmung von innen angebracht haben, ist es ein bisschen weniger geworden, aber wir können uns trotzdem normal unterhalten beim Fahren. So, da ist noch die Originalfarbe. Ja, genau. Die habt ihr so gelassen? sah er aus. So Jawohl. sah er aus. Das ist NATO Oliv, nehme ich an. Ja, genau. So, und da kann ich mir schon vorstellen, wenn ihr da irgendwo. Ich glaube, es gibt auch Länder, da darfst du gar nicht reinfahren mit NATO Oliv, oder? Richtig, genau. Sehr viele afrikanische Länder, wo du mit der Farbe. Aber nicht mit Grasgrün über die geht. Grenze kommst. Mit Grasgrün darf. So, und da oben ist tatsächlich der MG-Schützenplatz gewesen. Richtig, genau. Das ist unsere Klimaanlage. Ja? Kannst du die aufmachen während der Fahrt? Natürlich. Ach, wie geil! Jawohl. Kannst du die festmachen dann, oder? Genau. Nee, Ja, bleibt so offen. da komme ich ja gar nicht drüber weg. Das heißt, ihr habt richtig Wind. Wir haben richtig Wind, ja. Den brauchst du auch, weil ansonsten wird es einfach viel zu warm hier drin, ja. Da komme ich jetzt nicht drüber weg. Warte, wenn du mal gerade hier da mal stehen bleibst. Das ist ja krass. Und da oben drauf, das Ding ist dann so drüber. Das könnte eine Satzschüssel sein, die quer liegt. Aber nee, es ist der Deckel. Richtig, das ist der ehemalige Ausguck oder Maschinengewehrstand. Ja. Wir nutzen ihn natürlich nicht fürs Maschinengewehr, sondern wir nutzen es zum Fotografieren. Also Ja, wenn wir praktisch, wenn wir einen schönen Fleck haben und sagen schnell Stopp, Kamera raus, Deckel auf und Zur von Not- oben fotografieren. So, das könntest du noch im Shelter, oder? Richtig, das stimmt. Und das Zweite ist, man an Brücken, wo man sich unsicher ist, ob man von der Höhe Gucken. her durchpasst, geht einer raus, guckt und Mache ich auch immer. Also ich steige lieber mal aus und gucke mir das an. Meiner ist 3,60 hoch. Wie hoch ist der? 4? Der ist 3,95. Ja, also Also gerade so. knapp unter den 4 Metern, richtig. Prima. Ja, da vorne ist ein kleiner Knopf, den kenne ich noch nicht. Ist das die Motorbremse? Das ist die Motorbremse und gleichzeitig auch der Ausschalter. Also Achso, damit wird er mache ich den gekillt. LKW aus. Genau. So, jetzt hat man ganz viele Gizmos da, wie früher bei Star Wars. Das heißt viele Lampen. Den konnte man mal abkippen oder wie war das? Nein, das Nee. ist keine Kippkabine. Der hat ja seinen Motor komplett hinter uns. Ja, das ist ja eigentlich der Hauptunterschied zu anderen LKW, dass du den Motor hier hinter dir sitzen hast und nicht unter dir. Mhm. Das gibt diesem LKW ja auch diese wahnsinnig hohe Watttiefe von 1,40 Meter. 1,40 Meter Watt Tiefe. Genau. Ja, jetzt sieht man es auch so ein bisschen. Ach, das war das, wo du dich eben daneben gestellt hast. Das heißt, die Türen, die sind so abgedichtet, da läuft nichts rein, oder? Richtig. Habt ihr das schon probiert? Wir selber waren in Island schon mehrere Flüsse oder haben in Island schon mehrere Flüsse durchquert und hatten auch schon in Flussrichtung Wasser bis ungefähr zur Fensterscheibe. Bis zur Fensterscheibe. Ja. Das ist schon beeindruckend, oder? Ja, auf jeden Fall. Bugwelle? Macht die Bugwelle? Nein, du fährst relativ langsam durch den Fluss. Du fährst nie schnell aufgrund dieser Bugwelle eben. Klar, du kannst ja nicht viel schneller fahren. Aber das muss man erlebt haben. Blöd ist denn bloß, wenn dann der Motor ausgeht, oder? Mit einem Fluss.
dann stehst du erstmal da. Dann stehst du erstmal da. Ja, das wäre das Schlimmste, was passieren könnte. Aber er saugt ja die Luft von oben an. Dafür sind sie gebaut. Ja. Genau, dafür ist er einfach gemacht, dass das Ja. nicht passiert. Lenkrad ist abnehmbar? Nee. Das So, weiß so ich mal. nicht. Also im Prinzip die Wohnmobilfahrer, ja, die haben alle abnehmbare Lenkräder, Ah, damit okay. sich, wenn man mal steht, damit man sich besser bewegen kann. Okay, in Habt ihr dem nicht. Bereich kenne ich mich leider nicht so gut aus. Also ich finde das richtig cool. CB-Funk, klär mich mal auf. Das ist für die Reisegruppe untereinander. Ja, genau. Das ist der mit relativ kurzer Reichweite, also nicht der große Ja. Funk, den die Fernfahrer benutzen, sondern den nutzen wir einfach, wenn wir mit einer Gruppe unterwegs Wie sind. praktisch die Handfunkgeräte auch. Ja, Die können die genau, mitnehmen. genau. Dieses UKW-Funk ist es, genau. Richtig. Prima. Ja, das sind verschiedene Pedale. Das ist keine Automatik? Nee. Es ist eine Teilautomatik tatsächlich. Was Der heißt hat ein Wandlergetriebe. Er hat einen Wandler. Genau. Das heißt also, allein das Drehmoment dann aufs Getriebe zu kriegen, das macht aber ein Wandler dann. Ja, genau. Du kannst großteils selbst bestimmen, in welchem Drehbereich du fahren möchtest, Drehmomentbereich. Aber er unterstützt dich aktiv dabei, wenn du zu niedrig oder zu hoch kommst, ja. Weißt du was? Ich komme wahrscheinlich an der Seite nicht rein, ja, aber ich würde so. Kannst du auch dich hier Kann ich mal da hoch? Warte mal gerade. Ich gehe jetzt mal. Halt dich am besten Genau, wenn mal kurz mal das Mikro hältst, gehe ich mal hoch zu dir. Denn, es geht. Ich hoffe, ich kippe jetzt nicht rückwärts ab. So, das ist im Prinzip dein Arbeitsplatz. Wer fährt denn jetzt öfter? Du oder er? Ich muss sagen, wenn wir jetzt in Europa unterwegs sind, fahre ich eigentlich sehr, sehr viel. Aber das liegt einfach daran, dass ich erst vor 2 Jahren meinen Führerschein gemacht habe und noch super viel Spaß am Fahren habe. Und Und was sagen die Mädels dann, die das sehen? Andere in deinem Alter? Die Oh. flippen vollkommen aus. ich glaube, das Größte ist Unverständnis. Echt? Was tut die Frau da, ja? Ja, es gibt ja die und die. Es gibt die, die sagen, hey, wie geil. Und dann, Ja, sag mal so, im Prinzip liebhaben ist sie nicht so. Denn da ist so ein Meter dazwischen. Da liegt der Hund, oder? genau, da liegt unser Hund. Genau, der hat Doch liebhaben. Der hat ja sein Kissen, der kommt mal zum Fahrer und mal zum Beifahrer und holt sich seine Schmuseeinheiten unterwegs ab. Aber er liebt das, er liegt hier quasi im Sichtbereich, kann rausschauen und Hat alles im Griff. hat alles im Blick und im Griff, ja. Ja. Mit der Luke, da komme ich ja nicht drüber weg. Und das ist richtig cool. Ja, auch der Ausblick ist cool. Ihr habt in der Mitte so einen Steg. Das muss sein. Denn, ja, toll. Ganz normale Scheibenwischer wie beim Golf. Das ist auch praktisch, kostet nicht so viel. Genau, gibt es auch überall, genauso wie die Scheiben. Ist auch eine sehr, sehr praktische Sache für Also die Scheiben- Fernreisen. Die Du Scheiben kannst- kriegst du überall. Kannst im Prinzip ganz normales Fensterglas nehmen, wenn dir mal eins kaputt gegangen ist und musst nicht irgendeine Spezialscheibe für Weil's gerade Tausende ist. von Euro Ja. einfliegen lassen. Da habe ich Ja. 1600 Euro, das ist meine Scheibe. Genau. Ja, nee, Quatsch, mehr, 2,5. Oh ja, das glaube ich dir Das ohne. ist der. Aber ist zum Glück noch nie kaputt gegangen. Aber ich habe ich bin ja Softcamper. Ich hab dagegen eine Versicherung. Oh, okay. Bringt dir nur nichts im Jemen, sage ich jetzt mal. Was war das Weiteste, was ihr gefahren seid? Ja, dadurch, dass wir jetzt zwischendrin sehr viel beruflich unterwegs waren, stand er leider lange eingelagert. Ja. Das heißt, unsere Reiseroute erstreckt sich zwischen Island und Rumänien eigentlich. Ja, passt doch. Ja, super. Also ich zeige das mal gerade, Batterie und so weiter. So, wir machen jetzt mal eins. Das ist die Emma. Ich Genau. zeige mal gerade. Da vorne hast du mit voller Liebe den Hubknopf. Hat der eine Fanfare oder hat der nur so ein I? Der hat leider nur ein I. Kann man nachrüsten. Aber das Das steht auf jeden Fall noch auf dem Nachrüstplan. ist ja. witzig, oder? Wenn dann so, ja, ist doch manchmal sinnvoll, oder? Dass man Ja, Leute warnt. Genau, Wenn du dann oder mit einer, Tiere. wenn du Auf dann das mit einer Käferhupe dann jemand wegfahren soll. Ach, Tiere auch, gell? Ja. Die reagieren auf Nee. Ja, doch, tatsächlich. Wenn irgendwo mal sehr viele Gänse in den Niederlanden sitzen, sehr oft viele Gänse auf der Straße, dann passt Also das. Gänse schon. Okay. Ja, mach mal eins. Ich gehe mal runter. Du machst das Ding mal an. Ja, Jetzt warte mal ganz kurz. Ich muss mal einmal. soll ich hier. den mal abnehmen? Ja, okay, halt's Mikro noch mal kurz. Nochmal, was sagt er? Oh ja, ich kriege ihn nicht aus, bevor er nicht wieder auf 8 Bar ist. Auf 8 Bar Also ist. wir müssen jetzt quasi warten, bis er auf 8 Bar ist. Er hat jetzt 3,5. Hat jetzt 3,5. Das heißt die Druckluftbremse oder was ist das, die aufgefüllt wird? Der komplette Druckluftkreislauf. Der Kreislauf, der muss hoch gefüllt werden. Sollen wir das machen trotzdem? Weil ich glaube, der Vorteil ist, du musst es dann nie wieder machen. Du musst nur den QR-Code von unserem Video angeben, so den anmachen. Mach mal bitte. Gibt da irgendwas zu beachten vorher? Du musst pumpen oder so? Nee. Nein, das macht er jetzt alleine. Wie gesagt, wenn ich den jetzt anmache, dann fängt er an zu pumpen, macht einen Kessel nach dem anderen, füllt Voll. auf, bis alle auf 8 Bar sind. Und Prinzip dann kann wie ich zu das Hause bei abfahren. meinem Hochdruckreiniger. Nee, bei meinem Luftkompressor. Okay. Super. Egal. Mach mal an.
Klack hat's gemacht, ein riesen Relais. Ich nehme an, da ist die Elektrik drin. Richtig. Batteriekasten ist unterm QR-Code. So, der hat wahrscheinlich einen Rußpartikelfilter, oder? Nein, hat er natürlich nicht. Echt Aber nicht? wir scherzen immer und sagen, die Partikel sind so groß, die kannst du wieder aushusten. So, das heißt, der läuft jetzt ein bisschen, bis 8 Bar voll sind. Richtig, genau. Das dauert seine Weile, ja. Ja, du kaufst ja Biozeug ein, aber was ist hier mit dem Motor? Bist du glücklich? Ja, ich denke mir, die vielen, vielen Flugreisen, die ich dafür nicht mache, die rechtfertigen das. Beste wiederum. Antwort der Welt. Nee, ist wirklich so. Also Ja. ich glaube, allein einmal fliegen, wenn du dann so 200 Tonnen bewegst für 200 Leute. Richtig, genau. Wir sind das letzte Mal geflogen und ich habe mir die Statistik mal angeschaut, wie viel CO2 ich damit jetzt in die Luft gesetzt habe. Und es waren pro Person 2,5 Tonnen und ich war einfach so. 2,5 Tonnen, so sieht's aus. Ich glaube, das erreicht unser Truck nach 2 Jahren noch nicht. So, die Baranzahl ist jetzt wie viel? Wir haben jetzt 4,5 Bar. 4,5 Bar, das dauert noch ein bisschen. Genau, wenn ihr mal kurz rauskommt, dann machen wir nämlich machen wir die Abmoderation. Und ja, wenn ihr mal Reisen machen möchtet, dann geht auf G, dreimal die O, gotravel.com. Und ihr habt dort eine Webseite? Genau, wir haben eine Website gotravel.com und dort findet ihr alle Informationen, die nötig sind, um bei uns was zu mieten. Genau. Kann man dich auch anrufen dann? Ist da eine Rufnummer drauf? Natürlich, man kann mich auch anrufen. Und alle Nummern stehen drauf, alle E-Mail-Adressen, Kontakte stehen alles dabei. So, jetzt bin ich nicht ganz sicher, weil ich habe dauernd, weil ihr in Holland wohnt, deinen Namen jetzt drauf auf Holländisch. Aber der heißt wie? Marika. Marika, weil Jawohl. ich wollte dauernd Mareike sagen. Nee, aber Ja, dann wärst du der typische Holländer. Nein, Marika, genau. Marika, ja. Vielen Dank, Marika. Und gerne. wie heißt der Mann? Und Andreas. Und Andreas, ja, der könnte es auch selber sagen, aber das ist so, ja, vielen Dank, dass ihr es trotzdem gemacht habt. Ja, ich habe gesagt, ich bin ja gar nicht so, ich will das ja gar nicht alles, aber ich muss ehrlich sagen, eure Story ist so hammerhart. Schön. Wir müssen Freut die mich unbedingt sehr. mal anderen Leuten zeigen und ich hoffe, ich war nett genug. Du warst super nett und danke, dass wir sein durften. Sehr, sehr gerne. So, ich zeige euch mal zusammen. Abschlussfoto. Bis dann. Tschüss.